Sie haben es auf Carmen abgesehen. Dann müssen wir Ihre Totems vernichten. Dann müssen Sie aufnehmen. Diese Magie vergiftet den Wald. Sie vergiftet Carmen. Rennt alles nieder. Carmen soll ebenso. Ich glaube, das hier ist der 8. Oh, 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 oh. Wir haben den großen Baum gefunden! Alle Fackelträger zur Lichtung! Feul ist in der Luft! Von Flammen verzehrt! Wir müssen zu Karnen zurück sofort! Wir versuchen nicht nur in der Abwehr! Gehst du später auf die Gejagd? Ich hab dich in die Gejagd geschehen! Das Feuer stehert die Flammen! Nimm das! Das Feuer stehert es! Das Feuer stehert die Flammen ab. Oh Gott! Verbrennt die Hexe! Fleisch mit den Waldmeeren! Fleisch, Bauch und Brut! Das Feuer bringt sie zum Schluss! Der Grafandler! Er steht mit der Hexe im Bunde! Der Geist vom Traum weiß uns alle! Oh Gott! Thor! Thor! Die Flammen werden uns allesamt verzehren! Kommt! Findet den Tod! Die Flammen werden uns allesamt verzehren! Es ist vollbracht! Komm! Komm, Untote! Alles ist verbrannt! Verzehrt! Der Wald ist gerodet! Sie werden nicht zurückkehren! Verflucht ist Sack von wildem Hunger! Ein Pakt unerfüllt erweckt ihr Targorod! Targorod ist nicht mehr! Und das dank dir! Gib Acht auf Land und Luft! Brüder der Verderbnis halten dämmernd Wache! Feuer wacht aus Eis! Wenn Sack den Balrog erwecken kann, wird er sein Leibeigener! Und seine Macht wird ihm gehören! Wir müssen ihn stoppen! Du wirst uns nicht begleiten, nicht wahr? Der lange Winter ruft meinen Namen! Doch wie kann... Der Wald von Karnen muss Ruhe finden! Karnen muss ruhen oder wird zu Asche! Der Kreis darf nicht gebrochen werden! Geht's jetzt! 5. Wartere Delle Übervolle Decade 1. 2. 2. 2. 8. Geil über mir! Schau! Halt! Das Radars! Halt! Das Radars! Get down! Immer weil ich denke, ich hätte es den Mord verschlecht, denkbar... Bist du je in die südlichen Gefilde gereist? Dort gibt es nur wenig von Interesse und nur wenige kehren von dort zurück. Das Ritual hat begonnen. Ja, dann dürfen wir keine Zeit verlieren. Targaroth! Sie rufen dich aus seinem Grab! Erhebe dich und schließ dich... Du wirst das Ritual nicht stören! Targaroth wird sich erheben! Ach, nicht für Sauron! Er dient in meiner Armee! Einer Legion der Toten! Besser als alle Armeen Mordors! Jeder wird sie kommen hören! Denn sie rufen meinen Namen! Sorg! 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 VerВОger dich! Sorg! Sorg! Puls! Abzüller, das muss ich! Los! Stieh, wir haben den Schmäh! Der Tag ist verboten! Der Tag ist verboten! Ha ha ha! Es liegt euch! Ich bin derartig, dass du mit deinem Schaden schiffst. Ich bin derartig, dass du mit deinem Schaden schiffst. Du, ich kann das zu meinen Schaden. Hey! Du bist nicht! Ich bin derartig! Ich bin derartig. Vierge! Das ist wirklich ein Tor, der Bedeutel! Horror. Nies, die Bedeutelung. Mölder, geh jetzt auf! Geh! Was ist das? Jetzt kommt er! Es ist das die Drei-Fort! Er kommt! Er kommt! Ich habe den Tod lebt ein, und du ruinierst es! Das war mein Meisterwerk, und du zerstörst es! Dafür wirst du sterben, Grabwandler! Jetzt hab ich dich! Ich werde dich dein Liebens! Hast du keinen Fall eines Kriegers, doch einen narrischen Geist! Es ist fortweil! Ich zerschmitte! Nie bin ich etwas zu Ende hier, Idioten! Nicht sein Liebenswillen! Was soll das überhaupt sein? Ich schmitte! Ich schmitte! Dann bin ich, Brüte! Eine Frage, für mich? Ich schmitte mit dir! Ich glaube, das war's. Dann war Karnens Opfer nicht umsonst. Ich glaube, das war's. Moment! Ich rieche! Das Absurd ist da. Ihr stimmt, oder wir sterben? Yummy yummy! Nicht bewegt! Sterb! Dreckiger Cargo! Hab dich ertabt! Alter Spanner! Zeit für deine Bestrafung! Ich töte deine Feinde! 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 Ja, ich schlitz jeden auf der dir zu nahe kommt! Ich schlitz jeden auf! Ich schlitz jeden auf! Ich schlitz jeden auf! Sie schlitz jeden auf! Jetzt leidest du! Zappel! Ich verspreise dich! Erzittere vor mir! Schließ dich, der Arme des Helden! Mein Geist als Schild! Gehen loser, Feinbring! Geil! Siehst du, so schnell ist er nicht! Widerliche Schilder! Geil! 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 Das war's für heute. Wartet auf Zeichen. Alle zusammen. Speise dich! Ich töte dich für deine Taten. Niemand beleidigt mich und kommt davon. Du stirbst. Du leidest. Töten wir einen Menschen aus Gondor und genießen wir seine Schreie. Was ist das? Ihr Schmerz! Halt, schnell! Halt, schnell! Halt, da ist ein Schreie! Halt, da ist ein Schreie! Halt, da ist ein Schreie! Wir haben einen Balladenfragen. Hufe! Geh'n wo, Keplek! Geh'n wo, Keplek! So wird das wirklich nichts. Freue dich! Du willst dem hellen Herrscher dienen. Ich folge dem hellen Herrscher. Du wirst nicht fallen. Du wirst zurück? Du suchst Erkenntnisse in der Flamme? Weisheit? Oder willst du bloß brennen? Nochmal? Meine Femme ausgeschlossen! So aber nicht! Nein, ich glaube nicht, dass du mich heute erledigst. Bis zum nächsten Mal, Mare! Ich bin nicht in der Flamme! Ich bin nicht in der Flamme! Mein Bauch ist leer. Du wirst ihn füllen. Auf die Nier! Du fieberst mich an! Nicht mehr weh! Und kaum kann man wieder ein Schwert halten, schon geht das Schlag. Was ist das? Er nur, der den Hexenkönig bekämpfte. Zweimal, weil er die Aufgabe beim ersten Mal nicht vollendete. Sorg ist gefährlich. Sorg ist gefährlich, dann sagt er... Drogen, lass uns die denn sie nicht. Das ist der Ende, wir wollen. Gut. So will ich weg! Du darfst mich freuen! Schnöpfe! Die Firma in meinem Kopf, sie zappeln! Zappel, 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 zappel! Zappel, zappel! Zappel, zappel! Datsadam! Lose! Geh! Jetzt blutet ihr ein bisschen. Glöpfe! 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 Gääh! Glöpfe! Das war's für heute. Geht mit der Linie! Geh auf mal den Tod! Mach mal, dass sich was bewegt! Geh, verkehrt! Der Tart ist jetzt verbunden! Halt, ihr Schlicht! Schlicht wie ein Schlicht! Schlicht wie ein Schlicht! Schlicht wie ein Schlicht! Du musst gehen! Schlicht wie ein Schlicht! Du bist mein! Lecker, du Fleisch! Ich fresse. Du bist meins. Du bist meins. Geh! Schleicht da jemand auf her? Gweit! Schleicht! Ich untersteh' den Arsch, das. Ich versteckte dich nicht! Er befolgt Saurons Befehle nicht mehr. Er schafft eine eigene Armee. Du, ich werde dich langsam aufschlitzen und jeden Stich auskosten. Er befolgt Saurons Befehle nicht mehr. Er befolgt Saurons Befehle nicht mehr.